Ich freue mich, dass ich jetzt einen Kollegen ansagen darf, der zurzeit große Erfolge hier in Köln feiert, nämlich auf der Musicalbühne im Musical Keep Cool, ein Comedy-Musical. Er selber spielt die Hauptrolle, er hat es geschrieben, er hat das Bühnenbild gemalt, er hat die Kostüme intellektuell konzipiert und das Zusammennähen überwacht. Und heute Abend ist er hier mit einem großen Glanzstück der deutschen Literatur von Johann Wolfgang von Goethe, Marco Riemer. Danke. Herzlichen Dank, guten Abend. Herzlichen Dank. Ein Rezital von Johann von Wolfgang von Goethe, Erlkönig. Wer reitet so spät durch Nacht und Wind? Es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knaben wohl in seinem Arm. Er fasst ihn sicher, er hält ihn warm. Mein Sohn, was birgt so so bang dein Gesicht? Siehst, Vater, du den Erdlenkönig nicht? Den Erdlenkönig mit Kron und Schweif? Mein Sohn, es ist ein Nebelstreif. Du liebes Kind, komm, geh mit mir. Gar schöne Spiele spiel ich mit dir. Manch bunte Blumen sind an dem Strand. Meine Mutter hat manch Gülden gewandt. Mein Vater, mein Vater, und hörest du nicht, was Erlkönig mir leise verspricht? In Angola, da gibt es Coca-Cola. In Angola, da gibt es Coca-Cola. Da, da, da. Da, da, da. Sei ruhig. Bleibe ruhig, mein Kind. In Durham Blattern, so is all there wind. Willst, feiner Knabe, du mit mir gehen? Meine Töchter sollen dich warten, schön. Meine Töchter führen den Nächsten schon rein. Und wiegen und tanzen, blüht, und wiegen und tanzen, blüht, und wiegen und tanzen, blüht, ein. Mein Vater. Mein Vater. Mein Vater. Und siehst du nicht dort? Ich meine dort, der Hinnl. Erlkönigstöchter am düsteren Ort. Mein Sohn, mein Sohn, ich seh's genau. Erscheinen die alten Weiden so grau. Sehen, das hören, hören. Ich liebe dich, du. Mich weint deine schöne Gestalt, du, ja? Und bist du nicht willig, so brauche ich Gewalt. Pum, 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 pum. Mein Vater. Mein Vater. Jetzt fasst er mich an. Erlkönig hat mir leids getan. Dem Vater grauset's. Er reitet geschwind. In seinen Armen das ächzende Kind. Er reicht den Hof mit Mühe und Not. In seinen Armen das Kind war tot. Gute Nacht. Armin. Musik. Sawyer. IF